BR 2020 Jetzt ist Tocolino-Zeit. Das bin ich. Oh, eine kleine Raupe. Du sollst nicht nass werden. Die Sonne scheint. Super zum Draußen-Spielen. Es regnet ja. Hat es schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling. Der Weg ist frei. Bitte schön. Das ist ja ein seltsamer Regen. Du musst doch mal sehen, wo der herkommt. Ach, du lässt es hier regnen. Ich? Ja, ich gieß die Blumen. Darf ich auch mal? Ja, bitte schön. Nanu, jetzt kommt ja gar kein Wasser mehr. Vielleicht ist ja der Schlauch abgegangen. Warte, ich schau mal. Brauchst du nicht. Wasser ist wieder da. BR 2020 ARD Text im Auftrag des Milliarden